Gut. In welche Richtung? So, dass er gerade steht? Besser, ja? So kannst du stehen bleiben. Ich hatte im Januar mit Frau damals mal telefoniert. Da gab es mir erzählt, die wollen zuerst überhaupt nicht das Neue draufbringen. Aber ich habe gesagt, dass die dort nicht ausgefallen, aber die Kampagne nicht so weit dran. Oder so mit einem Dampf-Schnellwechsler da? Ausprobieren? Ich sage weiß oder rot. Störung?
Hat was. Kann ich dir gar nicht sagen, das haben die nicht mehr